20 Zitate über die Liebe mit tiefsinniger Bedeutung. Die Liebe allein versteht das Geheimnis, andere zu beschenken und dabei selbst reich zu werden. Clemens Brentano. Dieses Zitat betont die transformative Kraft der Liebe. Brentano beschreibt, wie die Liebe uns befähigt, uneigennützig zu handeln und anderen Freude zu bereiten, während wir selbst inneren Reichtum erfahren. Es verdeutlicht, dass wahre Liebe nicht nur eine emotionale Verbindung ist, sondern auch die Fähigkeit beinhaltet, für das Glück anderer zu sorgen. Liebe ist nicht das, was man erwartet zu bekommen, sondern das, was man bereit ist zu geben. Catherine Hepburn. Katharine Hepburn bringt zum Ausdruck, dass wahre Liebe auf Geben und Opfern basiert, nicht nur auf dem Erhalt von Zuneigung oder Aufmerksamkeit es geht darum, sich bedingungslos für jemand anderen einzusetzen, ohne etwas im Gegenzug zu erwarten. Dieses Zitat erinnert daran, dass echte Liebe ein Akt der Hingabe und Selbstlosigkeit ist. Liebe besteht nicht darin, dass man einander anschaut, sondern dass man gemeinsam in dieselbe Richtung blickt. Antoine de Saint Exupéry Saint-Exupéry beschreibt hier die Idee der gemeinsamen Ziele und Visionen in einer Liebesbeziehung. Es geht nicht nur darum, nebeneinander zu stehen, sondern auch darum, gemeinsam an einem Ziel zu arbeiten und sich gegenseitig zu unterstützen. Diese Aussage unterstreicht die Bedeutung von Verbundenheit und Zusammenarbeit in einer liebevollen Partnerschaft. Die einzige Sprache, die zwei Herzen miteinander verbindet, ist die Liebe. Maria von Ebner Eschenbach Dieses Zitat betont die universelle Kraft der Liebe, die Menschen unabhängig von Sprache, Kultur oder Herkunft verbindet. Es drückt aus, dass wahre Liebe eine tiefe Verbindung zwischen zwei Menschen schafft, die über alle äußeren Unterschiede hinausgeht. Die Liebe wird als die höchste Form der Kommunikation und Verständigung dargestellt. In der Liebe gibt es nichts, was zu viel ist, es gibt nur etwas, das zu wenig ist, das Verständnis. Antoine de Saint Exupéry. Saint Exupéry betont hier die Bedeutung von Verständnis und Empathie in einer Liebesbeziehung. Er argumentiert, dass es nicht möglich ist, zu viel Liebe zu geben, sondern dass mangelndes Verständnis und mangelnde Kommunikation die eigentlichen Herausforderungen sind. Das Zitat erinnert daran, dass gegenseitiges Verständnis und Respekt die Grundlage für eine gesunde und erfüllende Liebesbeziehung bilden. Liebe ist der Wunsch, etwas zu geben, nicht zu erhalten. Bertolt Brecht. Brecht drückt aus, dass wahre Liebe sich durch Großzügigkeit und selbstlose Hingabe auszeichnet. Es geht darum, das Glück und Wohlergehen des geliebten Menschen über das eigene zu stellen und bedingungslos zu geben, ohne etwas im Gegenzug zu erwarten. Dieses Zitat betont die altruistische Natur der Liebe. Liebe ist der Duft, den eine Rose auch dann noch verbreitet, wenn sie zerdrückt wird. Dieses anonyme Zitat beschreibt die Beständigkeit und Schönheit der Liebe, auch in schwierigen Zeiten oder nach Rückschlägen es verdeutlicht, dass wahre Liebe nicht leicht zerstört werden kann und selbst in den dunkelsten Momenten Trost und Hoffnung spendet. Die Liebe besteht zu drei Viertel aus Neugier. Giacomo Casanova. Casanova bringt zum Ausdruck, dass die Liebe eng mit der Neugier und dem Verlangen verbunden ist, den geliebten Menschen in seiner Ganzheit zu verstehen und zu entdecken, es geht darum, den anderen tiefgründig kennenzulernen und eine Verbindung aufzubauen, die auf gegenseitigem Interesse und Respekt beruht. Das Gegenteil von Liebe ist nicht Hass, sondern Gleichgültigkeit. Eli Wiesel, Eli Wiesel betont, dass die Abwesenheit von Liebe nicht unbedingt Hass bedeutet, sondern Gleichgültigkeit. Es ist die Gleichgültigkeit, die die eigentliche Bedrohung für eine Beziehung oder eine Gesellschaft darstellt, da sie das Fehlen von Mitgefühl und emotionalem Engagement signalisiert. Liebe bedeutet, die Seele des anderen zu sehen und in Einklang mit der eigenen zu bringen. Dieses anonyme Zitat beschreibt die tiefe Verbundenheit und das gegenseitige Verständnis, das in einer liebevollen Beziehung existiert. Es betont die Bedeutung, den anderen in seiner Essenz zu verstehen und eine harmonische Beziehung aufzubauen, die auf gegenseitigem Respekt, Akzeptanz und Unterstützung beruht. Die größte Heilungskraft ist die Liebe. Hubertus Münarek. Dieses Zitat von Hubertus Münarek betont die transformative Kraft der Liebe, sowohl für individuelle Heilung als auch für die Heilung von Beziehungen und Gesellschaften. Liebe kann Trost, Vergebung und Heilung bringen, selbst in den dunkelsten Zeiten. Liebe ist nicht das, was man erlebt hat, sondern das, was man mit jemandem teilt. John Lennon. John Lennon beschreibt Liebe als eine gemeinsame Erfahrung, die auf gegenseitigem Vertrauen, Unterstützung und Verbundenheit beruht. Es geht darum, Erlebnisse und Emotionen miteinander zu teilen, und gemeinsam durch Höhen und Tiefen zu gehen. Liebe ist, wenn das Glück des anderen dein eigenes Glück ist. Lea R greulich. Lea R greulich beschreibt die empathische Natur der Liebe. Es geht darum, sich in das Glück und Wohlbefinden des geliebten Menschen hineinzuversetzen und Freude daran zu finden, wenn sie glücklich sind. Diese Form der Liebe ist uneigennützig und selbstlos. Liebe ist, wenn man jemanden nicht perfekt findet, aber ihn dennoch perfekt für einen selbst. Dieses anonyme Zitat beschreibt die Akzeptanz und Wertschätzung der Individualität des geliebten Menschen. Es geht darum, die Einzigartigkeit und die persönlichen Macken des anderen zu lieben und zu schätzen, anstatt nach Perfektion zu streben. Liebe ist der Schlüssel, der die Tore zur Seele öffnet. Dieses anonyme Zitat beschreibt die tiefgreifende Verbindung und Intimität, die durch wahre Liebe entsteht. Es betont, wie Liebe es ermöglicht, sich gegenseitig zu öffnen, sich verletzlich zu zeigen und eine tiefe Verbindung auf emotionaler und spiritueller Ebene herzustellen. Liebe ist das Einzige, was wächst, indem man es verschwendet. Ricarda Huch Ricarda Huch beschreibt die expandierende Natur der Liebe. Indem man Liebe gibt und teilt, wächst sie, anstatt sich zu erschöpfen. Dieses Zitat erinnert uns daran, dass Liebe durch Großzügigkeit und Hingabe genährt wird. Die wahre Liebe beginnt, wo nichts erwartet wird. Antoine de Saint-Exupéry. Saint-Exupéry betont die Bedeutung bedingungsloser Liebe. Wahre Liebe erwartet nichts im Gegenzug, sondern existiert einfach, um zu geben und zu unterstützen. Sie ist frei von Bedingungen oder Erwartungen. In der Liebe gibt es keine Fehler. Leo Tolstoi. Tolstoi drückt aus, dass wahre Liebe Fehler und Unvollkommenheiten akzeptiert. Sie sieht über menschliche Schwächen hinweg und wählt stattdessen das Gute im anderen zu sehen. Diese Liebe ist großzügig, vergebend und bedingungslos. Liebe besteht darin, dass man einen anderen Menschen glücklich macht, auch wenn man selbst darunter leiden muss. Hermann Hesse. Hesse beschreibt die opferbereite Natur der Liebe. Sie ist bereit, persönliches Leid zu ertragen, um die Freude und das Wohlbefinden des geliebten Menschen zu fördern. Diese selbstlose Hingabe ist ein zentraler Aspekt der wahren Liebe. Die Liebe allein versteht das Geheimnis, andere zu beschenken und dabei selbst reich zu werden. Clemens Brentano Brentano betont die transformative Kraft der Liebe. Indem wir anderen Liebe schenken, bereichern wir nicht nur ihr Leben, sondern auch unser eigenes. Diese Form der Großzügigkeit und Hingabe führt zu innerem Reichtum und Erfüllung.